wie abgerissene Wiesenblumen ein dunkles Wasser mit sich reißt. So glitten mir die jungen Tage und ich habe nie gewusst, dass das schon Leben heißt. Stand ich an den Lebensgittern, der Wunderbank von Sehnsucht süß bedrängt, dass sie in majestätischen Gewittern auffliegen sollten, wundervoll gesprengt. Es kam nicht so und einmal stand ich drinnen. Da war ihr bar und konnte mich doch auf alle tiefsten Wünsche nicht besinnen. Von einem Bann befangen, der nicht wich, von Dämmerung verwirrt und wie verschüttet, verdrießlich und im Innersten zerrüttet, mit halbem Herzen und unterbundenen Sinnen, in jenem Ganzen rätselhaft gehemmt, recht durchglutet innen, von großen Wellen nie zurecht geschwemmt, bin nie auf meinem Weg dem Gott begegnet, mit dem man ringt, bis dass er einen segnet. Drum lasst mich hier, ich will nicht länger töricht jammern. Ich will mich an die Erdenscholle klammern. Die tiefste Lebenssehnsucht schreit in mir. Die höchste Angst zerreißt den alten Baum. Jetzt fühle ich, lass mich, dass ich leben kann. Ich fühl's an diesem grenzenlosen Drängen. Ich soll mein Herz an Erdendinger hängen. Oh, du sollst sehen, nicht mehr wie stumme Tiere. Nicht Puppen werden mehr die anderen sein. Zum Herzen reden sollen mir all das ihre. Ich dränge mich in jede Lust und Pein. Ich will die Treue lernen, die der Halt in allem Leben ist. Ich füg mich so, dass Gute und Böse über mich Gewalt soll haben und mich machen wild und froh. Dann werden die Schemen sich mir beleben. Ich werde Menschen auf dem Wege finden, nicht länger stumm im Nehmen und im Geben. Gebunden werden, ja, und kräftig binden. Denn schau, glaub mir, das war nicht so bisher. Du meinst, ich hätte doch geliebt, gehasst. Nein, nie hab ich den Kern davon erfasst. Es war ein Tausch von Schein und Worten leer. Da schau, ich kann's dir zeigen, Briefe, sieh. Mit Schwören voll und Liebeswort und Klagen meinst du, ich hätte je gespürt, was die gespürt, was ich als Antwort schien zu sagen? Da hast du dieses ganze Liebesleben, daraus nur ich und ich nur wieder tönte, wie ich der Stimmung auf und niederbeben, mitbebend, jeden heiligen Halft verhöhte. Da, da und alles andere wie das Unsinn, Unglück und Schmerz, unlieb und ohne Hass. Keinem etwas, keiner etwas mir, wie auf der Bühne wohl, ein schlechter Komödiant. Aufs Stichwort kommt er, redet sein Teil und geht, gleichgültig gegen alles andere, stumpf, vom Klang der eigenen Stimme ungerührt. Und ruhen tun es andere rührend nicht. So über diese Lebensbühne hin bin ich gegangen, ohne Kraft und Wort. Warum geschah mir das? Warum, du Tod? Musst du mich sterbend erst das Leben lehren? Nicht wie durch einen Schleier, wach und ganz. Da etwas weckend, so vorübergehen. Warum bemächtigt sich des Kindersinns, so ohne Ahnung von den Lebensdingen? Dass dann die Dinge, wenn sie wirklich sind, nur schrale Schauer des Erinnerns bringen. Erst da ich sterbe, spür ich, dass ich bin. Wenn einer träumt, so kann ein Übermaß geträumtes Fühlens ihn erwachen machen. So wache ich jetzt im Fühlensübermaß vom Lebenstraum wohlauf im Todeswachen.